Das Tor zu Limbo. Jawohl. Moment, Geduld. Weiter geht's. Die Kreaturen, ha? Keine Geduld. Eine Tür, ha? Wo? Wer? Was? Ja gut, das war's schon. Das waren die hinterhältigen Schweine von hinten. Aber dem war was fällig. Der Sauhund. Pass auf, gleich mit dem da. Da gibt's aber ein Medikit schon. Das heißt meistens nix Gutes. Weiche von mir, Köter. Aber wie schaut denn aus, Hölle? Mag noch einer? Ich mein, ein paar Kugeln hab ich schon noch. Ah, ich seh schon. Jetzt wird die ganze Sache wieder verzweigt. Ja, die Frage, gibt da hinten was, hä? So, gell? Das rote Tor. Das heißt, ich brauch einen roten Schlüssel. Also, ich kenn mich gar nicht mehr aus. Ein roter Schlüssel. Wer stört? Wer wagt es zu stören? Oh, oh. Das, zwei auf einen Streich. Könnte Glück bedeuten. Einer mag noch. Aber da muss ich sagen, die Schnauze gestriert voll. Was möcht er? Unbedingt in den Scheißdreck springen. Ja, wie denn das da? Ja, sag mal, du gescheiter Hund. Von hinten greift er mich an, hä? Ja, da. Okay. Was haben wir da? Der heilige Stern. Der unheilige Stern der Hölle. Jetzt hab ich den blauen Key. Eigentlich such ich den roten, gell? Aber das bedeutet, es gibt irgendwo ein blaues Tor. Ich hab's grad noch nicht gefunden. Wo soll das sein? Ja gut, scheinbar ohne Bedeutung, ha? Erst einmal. Das blaue Tor. Oh, Scheiße, wenn ich mich auskennen tät. Wie schaut da drüben aus? Ja, das is aa rot. Das heißt, wir haben zwo rote Dieren, hä? Mal schun mol do mol. Von wo bin ich kemma? Ich dät mol sagen, von do, gell? So wie's do ausschaut. Ah, do is. Moment. Kann do e bissel Ärger geben. Wo is doch do kein Ärger? Aber pass auf, erscht mol do aufräumen. Scheiße. Geld brauch ich aa noch. Ja, er wieder. Ja, los, ha? Und das auf weiter Flur. Da war's doch einfach. Aber ja, da war e Schalter. Nein! Halt bloß zusammen, gell? Der rote Key. Hopp, wo is der rote Key? Da drin. Moment. Die Sach stinkt. Es stinkt hier, ich sag's doch. Ja gut. Es is ja bloß der Knödel. Und so eben verstorben. Und sein Bruder. Gelber Key. Wo is er? Oh Scheiße, muss ich do obi, hä? Ja, pass auf. Keine Schalter, oder? Nix do, gell? Pass auf, speichern und obispringen. Jetzt krieg ich den Schutzanzug, gell? Und der schützt mich vor der Lava, ganz gut. Vielleicht kann ich e bissel suchen. Kumpel, verstorben. Oh Gott, da kennt sich keiner aus. Wo is der Key? Da is er. Oh ja, geh weg da. Wo is jetzt? So, jetzt bin ich. Ach, da vorne. Pass auf. Der rote Key. Da war einer da hinten, gell? Wahrscheinlich Munition. Ein Teleporter. Oh. Also, mein Schädel, nicht streiten. Das war ein guter Schuss. Rot. Irgendwas is gegangen, aber was? Au, meine Haxen. Pass auf, da is noch einer, gell? Oh Gott, der Gaby. Ja, bist du blöd, hä? Der Gaby Key. Na, wart emal. Do sin mer kemma. Do muss ich um. Ja, du net, hä? Er is abgesoffen. Der rode Key, do hab ich noch an, gell? Na komm, net frech werden. Oh Gott, do is er schon. Wie komm ich do mit? Pass auf. Halt das. Kurz und bündig. Und do wird der Ausgang. Moment, wo bin ich? Wo gehn durch? Wo schun her? Noch Schalter. Und das war die Brücke, geil. Ja, pass auf. Jetzt sollt ich normalerweise gleich am Ziel sein, oder? Ich kenn mich grad nimmer aus. Ja, do war ich schon. Ja, wo war denn das gelbe Tor, hä? Das große gelbe Tor. Es könnt eventuell irgendwo do unten sein. Wenn ich Glück hab. Ja, do is Nick. Scheiße. Das war's, Nick. Wo geht denn zurück? Was haben wir da drin? Scheiße, schön. Jetzt hat der da drüben was aufgefunden. Moment. Geht das so, äh? Hey, das haben wir schon. Das sagt er. Ich tät mal sagen, jetzt gibt en Bossfight. Oh, schau mal das an. Da hinten ist er schon. Pass auf, Plasma. Moment, muss dich gedulden. Oh, um Gottes Willen. Ja, soll das sein? Wow, schön. Der Mann bringt mich um. Medikit. Ich seh schon, da brauch ich eine Taktik. Ich tät mal sagen, da brauch ich ein bisschen eine Taktik. Alter, wie schaut denn aus? Mal schauen, was der Doktor sagt. Jawohl. Ja, Wurm. Moment, der mag auch mal. Ich glaub, es könnte sich als Fehler erweisen, hä? Ja, bitte, erscht mal warten. Jetzt spielen wir mit Taktik. Ich dät mal sagen, ich loss die Buam kommen, hä? Da schau her, da trifft er net. Aber er. Moment, Knädel. Reinspaziert. Scheiße. Haben wir noch ein Medikit? Net, gell? Nix versteckt. Die Große, ha? Ja, so mal, ha? Der kann doch weiter warten. Wie mach ich das, ha? Ein laufendes Hirn. Wo gibt denn sowas? Ja gut, so nix. Etwas Plasma, wo is die? Da is. Geduld dich. Oh. Alter, wir sagen, der hat's ganz in sich, ja? Knädel, geh mir weg da. Du störst. Wie triff ich den am besten? So, ha? Die beste Taktik. Oh, das war's schon, schön. Oh, das is alles.